Willkommen zu den Übungsgesprächen auf Deutsch. Mach dich bereit, dein Deutsch zu üben und flüssiger zu sprechen. Untertitel sind in vielen Sprachen verfügbar. Du kannst sie in den Videoeinstellungen aktivieren. Und wenn du mitlesen möchtest, findest du den Link zum PDF in der Beschreibung. Los geht's! Hallo Tom, wie geht es dir heute? Hallo Alice, mir geht es gut, danke. Und dir? Mir geht es auch gut. Heute möchte ich von einer Zeit erzählen, als ich in Schwierigkeiten geraten bin. Magst du es, solche Geschichten zu teilen? Ja, das tue ich. Ich finde es spannend, Geschichten zu erzählen und aus unseren Fehlern zu lernen. Welche Geschichte möchtest du erzählen? Ich möchte dir von der Zeit erzählen, als ich zu spät zur Schule gekommen bin und mein Lehrer sehr wütend war. Es war ein dummer Fehler, aber ich habe viel daraus gelernt. Das klingt interessant. Ich habe auch eine Geschichte. Ich werde dir von der Zeit erzählen, als ich aus Versehen das Fenster meines Nachbarn zerbrochen habe. Das war ein großes Problem für mich. Oh, das klingt nach ernsthaften Schwierigkeiten. Lass uns beide unsere Geschichten teilen und sehen, was wir gelernt haben. Okay, Alice. Fang bitte mit deiner Geschichte an. In Ordnung, eines Tages bin ich spät aufgewacht, weil mein Wecker nicht geklingelt hat. Ich bin aus dem Bett gesprungen und habe mich beeilt, fertig zu werden. Ich hatte keine Zeit für Frühstück und bin sehr schnell zur Schule gerannt. Oh nein, das ist kein guter Start in den Tag. Was ist passiert, als du in der Schule angekommen bist? Als ich zur Schule kam, hatte die Glocke schon geläutet. Ich war zu spät für meinen ersten Unterricht. Mein Lehrer, Herr Schmidt, wartete an der Tür. Er sah sehr wütend aus, als er mich sah. Das muss beängstigend gewesen sein. Was hat Herr Schmidt gesagt? Er sagte, Alice, du bist wieder zu spät. Das ist nicht akzeptabel. Ich fühlte mich sehr beschämt. Ich wusste, dass ich schon einmal zu spät gekommen war, aber dieses Mal war es wirklich meine Schuld. Ich habe Herrn Schmidt gesagt, dass mein Wecker nicht geklingelt hat, aber er sagte, ich sollte rechtzeitig aufwachen, egal was passiert. Das verstehe ich. Es ist wichtig, pünktlich zu sein, besonders in der Schule. Was ist als nächstes passiert? Herr Schmidt ließ mich vor der Klasse stehen und erklären, warum ich zu spät war. Ich sagte, es tut mir leid und versprach, in Zukunft vorsichtiger zu sein. Die anderen Schüler schauten mich an, einige lächelten sogar, aber ich fühlte mich sehr verlegen. Das ist hart. Hast du eine Strafe bekommen? Ja, das habe ich. Herr Schmidt gab mir als Strafe extra Hausaufgaben. Er sagte, dass so spät kommen wie Zeitverschwendung sei und wir müssen unsere Zeit und die Zeit anderer respektieren. Ich verstehe. Extra Hausaufgaben sind hart, aber sie können dir beim Lernen helfen. Wie hast du dich dabei gefühlt? Zuerst war ich sehr verärgert. Ich wollte die zusätzliche Arbeit nicht machen. Aber später verstand ich, dass es mein Fehler war und ich daraus lernen musste. Ich habe die extra Hausaufgaben gemacht und habe danach hart daran gearbeitet, jeden Tag pünktlich zu sein. Das ist eine gute Lektion. Was hast du also aus dieser Schwierigkeit gelernt? Ich habe gelernt, dass ich meinen Wecker richtig einstellen und ihn vor dem Schlafengehen überprüfen muss. Ich habe auch gelernt, dass zu spät kommen andere warten lässt und Probleme im Unterricht verursachen kann. Jetzt wache ich immer früh auf und plane meinen Morgen. Ich habe sogar Zeit für ein kleines Frühstück. Das ist großartig, Alice. Ich freue mich, dass du etwas Gutes aus deinen Schwierigkeiten gelernt hast. Jetzt werde ich dir meine Geschichte erzählen. Sie passierte letzten Sommer. Ja, Tom, bitte erzähle mir deine Geschichte. Eines Tages habe ich mit meinen Freunden im Park Fußball gespielt. Wir hatten viel Spaß und rannten herum.
Ich trat den Ball sehr fest und er flog gerade auf das Haus meines Nachbarn zu. Das klingt aufregend, aber was passierte dann? Ich sah den Ball fliegen und plötzlich hörte ich ein lautes Krachen. Der Ball zerbrach das Fenster meines Nachbarn. Ich hatte solche Angst. Ich wollte nichts kaputt machen. Oh nein, das ist ernsthafte Schwierigkeiten. Was hast du getan? Zuerst bin ich mit meinen Freunden weggelaufen, weil ich sehr ängstlich war. Aber später fühlte ich mich schuldig. Ich wusste, dass ich mich dem Problem stellen musste. Ich ging zurück zum Haus des Nachbarn und klopfte an die Tür. Das war mutig von dir, Tom. Was sagte dein Nachbar? Mein Nachbar, Herr Jonsson, war nicht glücklich. Er sagte, Tom, du hast mein Fenster zerbrochen. Das ist sehr teuer zu reparieren. Ich entschuldigte mich und erklärte ihm, dass es ein Unfall war. Ich bot an, bei der Reparatur zu helfen, aber Herr Jonsson sagte, ich sei zu jung, um Geld zu bezahlen. Er wollte einfach nur, dass ich in Zukunft vorsichtiger bin. Ich bin froh, dass Herr Jonsson nicht sehr wütend war. Wie hast du dich danach gefühlt? Ich fühlte mich sehr schlecht wegen dessen, was ich getan hatte. Ich lernte, dass Unfälle passieren können, aber ich muss für meine Handlungen verantwortlich sein. Ich versprach, das nächste Mal Fußball an einem sicheren Ort zu spielen. Das ist auch eine gute Lektion. Was hast du aus dieser Schwierigkeit gelernt? Ich habe gelernt, dass es wichtig ist, sich zu entschuldigen und zu versuchen, Dinge wieder gut zu machen, wenn man einen Fehler macht. Ich habe auch gelernt, beim Spielen in der Nähe von anderen Häusern vorsichtiger zu sein. Ja, Verantwortung zu übernehmen ist sehr wichtig. Ich denke, beide unsere Geschichten zeigen, dass Schwierigkeiten uns etwas beibringen können. Das stimme ich zu, Alice. Auch wenn wir in Schwierigkeiten geraten sind, haben wir wertvolle Lektionen gelernt. Ich stelle jetzt jeden Abend meinen Wecker, damit ich rechtzeitig aufwache, und ich wähle auch sichere Orte zum Spielen. Wir versuchen beide, nach unseren Fehlern besser zu werden. Ja, das stimmt. Ich fühle, dass es uns stärker und vorsichtiger macht, über unsere Schwierigkeiten zu sprechen. Wir lernen aus unserer Vergangenheit und versuchen, die gleichen Fehler nicht zu wiederholen. Genau. Ich bin stolz auf uns, dass wir uns unseren Schwierigkeiten stellen und daraus lernen. Es ist nicht einfach, aber es hilft uns zu wachsen. Tom, danke, dass du deine Geschichte mit mir geteilt hast. Ich habe es genossen, dir zuzuhören, und ich habe viel gelernt. Danke, Alice. Ich habe auch deine Geschichte genossen. Es ist gut, über unsere Erfahrungen zu sprechen und uns gegenseitig zu helfen. Vielleicht können wir beim nächsten Mal mehr Geschichten aus unserer Kindheit oder andere lustige Erlebnisse erzählen. Ja, das würde ich sehr mögen. Geschichten sind eine großartige Möglichkeit, Deutsch zu üben und über das Leben zu lernen. Ich freue mich, dass wir unsere Schwierigkeiten und Lektionen teilen können. Das stärkt unsere Freundschaft. Ich stimme zu, Tom. Über unsere Fehler zu sprechen ist nicht immer einfach, aber es ist sehr wichtig. Es hilft uns, bessere Menschen zu werden. Alice, möchtest du mir mehr darüber erzählen, was nach deinem Problem mit dem Wecker passiert ist? Sicher, Tom. Nach diesem Tag wurde ich sehr vorsichtig mit meinem Wecker. Ich habe ihn jede Nacht überprüft, bevor ich schlief. Ich habe sogar einen neuen Wecker gekauft, der laut klingelt. Jetzt wache ich jeden Tag pünktlich auf. Das ist großartig. Hast du manchmal immer noch extra Hausaufgaben? Nein, nicht wirklich. Herr Schmidt gab mir an diesem Tag als Strafe extra Hausaufgaben, aber er sagte auch, dass ich mich verbessert habe. Ich habe angefangen, alle meine Arbeiten rechtzeitig zu erledigen, und meine Noten haben sich verbessert.
Ich habe gelernt, dass man alles ohne Stress erledigen kann, wenn man seinen Tag plant. Ich freue mich, das zu hören. Planen ist sehr wichtig. Es hilft dir, Zeit für den Unterricht, für Spaß und für Ruhe zu haben. Ja, und ich habe jetzt auch Zeit für ein kleines Frühstück. Ich fühle mich energiegeladener, wenn ich vor der Schule esse. Ich habe gelernt, dass eine gute Morgenroutine einen großen Unterschied macht. Wenn ich früh aufwache, habe ich Zeit, mir die Zähne zu putzen, zu duschen und sogar ein bisschen zu lesen. Das klingt sehr schön. Ich versuche auch, eine gute Routine zu haben. Ich überprüfe meine Hausaufgaben, dann spiele ich ein wenig und schließlich lese ich ein Buch vor dem Schlafengehen. Eine Routine hilft uns, ruhig und organisiert zu sein. Tom, kannst du mir mehr darüber erzählen, was du jetzt machst, wenn du Fußball spielst? Natürlich, Alice. Nach dem Unfall mit dem Fenster habe ich beschlossen, Fußball in einem anderen Park zu spielen. Der neue Park ist weit weg von Häusern und sehr sicher. Ich spiele mit meinen Freunden auf einem großen Feld. Das ist eine gute Idee. Es ist wichtig, sichere Orte zum Spielen zu wählen. Trittst du den Ball immer noch sehr fest? Ja, das tue ich, aber ich bin jetzt vorsichtiger. Ich schaue mich um, bevor ich den Ball trete. Ich sage auch meinen Freunden, dass sie vorsichtig sein sollen. Wir spielen und haben Spaß, aber wir respektieren auch die Umgebung. Ich bin froh, dass du das gelernt hast. Sicher zu spielen ist sehr wichtig. Es hilft dir, das Spiel ohne Probleme zu genießen. Ja, und manchmal üben wir sogar das Passen des Balls, anstatt ihn hart zu treten. Das macht das Spiel lustig und sicher. Das klingt nach einem guten Training. Ich finde es schön zu sehen, dass du deine Gewohnheiten nach den Schwierigkeiten geändert hast. Ich denke, unsere Erfahrungen machen uns verantwortungsbewusster. Ich stimme zu, Alice. Jedes Mal, wenn wir einem Problem begegnen, haben wir die Chance zu lernen und zu wachsen. Ich habe das Gefühl, dass ich jetzt in vielen Dingen vorsichtiger bin, nicht nur beim Fußball. Ich auch. Ich bin organisierter und plane meinen Tag besser. Ich überprüfe meine Schularbeiten, meinen Wecker und sogar meine Freizeit. Wenn man plant, hat man weniger Stress und mehr Spaß. Genau. Ich verbringe auch jede Woche Zeit damit, meine Aktivitäten zu planen. Ich schreibe einen kleinen Zeitplan und versuche, ihn einzuhalten. So habe ich Zeit zum Lernen, Spielen und Entspannen. Das ist eine sehr gute Gewohnheit. Ich möchte das auch anfangen. Vielleicht können wir uns gegenseitig mit unseren Plänen helfen. Ja, wir können unsere Zeitpläne teilen und uns daran erinnern, dass wir auf dem richtigen Weg bleiben. Ich denke, gemeinsam zu arbeiten macht es einfacher, sich zu verbessern. Ich stimme zu, Tom. Freunde helfen sich gegenseitig, besser zu werden. Übrigens, besuchst du Herrn Jonsson nach dem Fensterunfall noch? Manchmal tue ich das. Ich gehe zu ihm nach Hause, um Hallo zu sagen. Ich helfe ihm auch bei kleinen Aufgaben, wie zum Beispiel seine Pflanzen zu gießen. Es fühlt sich gut an, nach dem Unfall freundlich zu sein. Das ist sehr nett von dir. Es zeigt, dass du verantwortungsbewusst und freundlich bist. Ich habe gelernt, dass es wichtig ist, sich zu entschuldigen und zu versuchen, Dinge wieder gut zu machen, wenn man einen Fehler macht. Ich bin sicher, dass Herr Jonsson deine Hilfe schätzt. Ja, das tut er. Er hat mir gesagt, dass er froh ist, dass ich gekommen bin, um mich zu entschuldigen und dass ich jetzt vorsichtiger bin. Unsere Freundschaft ist besser geworden, weil wir über das Problem gesprochen haben. Ich empfinde das Gleiche für meinen Lehrer, Herrn Schmidt. Nachdem ich die extra Hausaufgaben gemacht hatte, sagte er, dass ich mich verbessert habe. Er lobte mich sogar vor der Klasse. Ich war sehr stolz.
Das ist wunderbar. Lob von einem Lehrer motiviert dazu, hart zu arbeiten. Es zeigt, dass du aus deinem Fehler gelernt hast und dass du wächst. Ja, und ich versuche auch, meinen Klassenkameraden zu helfen. Wenn jemand zu spät kommt oder einen Fehler macht, erzähle ich ihnen meine Geschichte. Ich erkläre, dass wir alle Fehler machen und dass es in Ordnung ist, daraus zu lernen. Das ist eine gute Idee. Geschichten zu teilen hilft jedem zu verstehen, dass Schwierigkeiten zum Leben gehören. Es macht uns stärker und vorsichtiger. Tom, möchtest du mir eine weitere Geschichte über eine andere Art von Schwierigkeiten erzählen? Sicher, Alice. Ich habe eine kleine Geschichte darüber, als ich meine Hausaufgaben vergessen habe. Eines Tages war ich so beschäftigt mit Videospielen, dass ich vergaß, meine Mathe-Hausaufgaben zu machen. Als ich zur Schule ging, fragte die Lehrerin nach den Hausaufgaben und ich hatte nichts vorzuzeigen. Oh nein, das ist eine andere Art von Schwierigkeiten. Was ist dann passiert? Die Lehrerin war nicht sehr glücklich. Sie sagte, Tom, du musst für deine Arbeit verantwortlich sein. Ich fühlte mich sehr schuldig. Ich versprach, jeden Tag meine Hausaufgaben zu machen. Ich habe gelernt, dass Spielen Spaß macht, aber die Schulaufgaben auch wichtig sind. Das ist eine gute Lektion. Es geht um das Gleichgewicht. Man kann Spaß haben, aber man muss auch seine Arbeit machen. Ja, das Gleichgewicht zwischen Arbeit und Spiel ist sehr wichtig. Jetzt stelle ich einen Timer, wenn ich spiele. Ich sorge dafür, dass ich meine Hausaufgaben beende, bevor ich Spaß habe. Das ist eine kluge Idee. Ich möchte das auch ausprobieren. Vielleicht können wir unsere Lern- und Spielzeiten teilen, damit wir beide auf dem richtigen Weg bleiben. Das würde mir sehr gefallen. Wir können unseren Tag zusammen planen und uns gegenseitig helfen, unsere Aufgaben nicht zu vergessen. Tom, ich habe unser Gespräch heute wirklich genossen. Wir haben über unsere Schwierigkeiten gesprochen und so viel gelernt. Ich stimme zu, Alice. Das Teilen unserer Geschichten bringt uns näher und hilft uns, das Leben besser zu verstehen. Ich habe das Gefühl, dass ich jedes Mal, wenn wir sprechen, etwas Neues lerne. Es macht Spaß, Deutsch zu üben und Geschichten zu erzählen. Ja, ich liebe es, mit dir zu üben. Wir verwenden einfache Worte und klare Sätze, und das macht das Lernen einfach und angenehm. Ich freue mich immer auf unsere Gespräche. Sie sind nicht nur gut für mein Deutsch, sondern auch für mein persönliches Wachstum. Ich auch, Tom. Ich bin glücklich, dass wir unsere Erfahrungen teilen und uns helfen können. Vielleicht können wir beim nächsten Mal über eine schöne Erinnerung oder eine lustige Geschichte sprechen. Das ist eine großartige Idee, Alice. Ich habe viele lustige Geschichten aus meiner Kindheit. Ich würde sie gerne mit dir teilen. Ich freue mich darauf. Danke für heute, Tom. Ich habe viel über Verantwortung und die Bedeutung von Planung gelernt. Danke, Alice. Ich habe deine Geschichte über den Wecker und die extra Hausaufgaben genossen. Wir haben beide gelernt, dass Schwierigkeiten uns wertvolle Lektionen lehren können. Ja, und ich bin froh, dass wir über unsere Fehler sprechen können, ohne uns beschämt zu fühlen. Es gehört zum Erwachsenwerden dazu. Genau. Jeder Fehler ist eine Chance zu lernen und besser zu werden. Ich bin stolz auf uns, dass wir uns unseren Schwierigkeiten stellen und unsere Gewohnheiten ändern. Ich auch, Tom. Lass uns immer daran denken, dass es in Ordnung ist, Fehler zu machen, solange wir daraus lernen. Ich werde immer versuchen, vorsichtig zu sein und meinen Tag zu planen. Und ich werde weiterhin Fußball an sicheren Orten spielen. Wir versprechen beide, jeden Tag besser zu werden. Ja, das tun wir. Danke für ein wunderbares Gespräch, Tom. Ich bin froh, einen Freund wie dich zu haben.
Danke, Alice. Ich freue mich, dein Freund zu sein. Bis zum nächsten Mal für mehr Übung und mehr Geschichten. Hallo. Hallo. Hallo, wie geht es dir? Ich sage immer Hallo zu meinen Freunden. Hallo ist ein freundlicher Gruß. Schwierigkeiten. Schwierigkeiten. Ich habe Schwierigkeiten mit Mathe. Sie hat viele Schwierigkeiten in der Schule. Wir müssen die Schwierigkeiten gemeinsam lösen. Geschichten. Geschichten. Die Geschichten sind spannend. Ich lese gerne Geschichten vor. Viele Geschichten haben eine moralische Botschaft. Spannend. Spannend. Das Buch ist sehr spannend. Der Film war spannend und unterhaltsam. Ich finde Geschichte spannend und lehrreich. Fehlern. Fehlern. Wir lernen aus unseren Fehlern. Es ist wichtig, die Fehler zu erkennen. Die Fehler müssen korrigiert werden. Beschämt. Beschämt. Ich fühlte mich beschämt nach dem Fehler. Er sah beschämt zu Boden. Sie war beschämt über ihre falsche Antwort. Akzeptabel. Akzeptabel. Das Ergebnis ist akzeptabel. Sein Verhalten war nicht akzeptabel. Die Vorschläge sind akzeptabel für alle. Vorsichtiger. Vorsichtiger. Er ist vorsichtiger als sein Bruder. Sei vorsichtiger, wenn du fährst. Die vorsichtige Entscheidung war klug. Strafe. Strafe. Die Strafe war sehr hart. Er erhielt eine Strafe für sein Verhalten. Die Strafe soll ihn zum Nachdenken bringen. Hausaufgaben. Hausaufgaben. Ich habe viele Hausaufgaben. Die Hausaufgaben sind recht schwierig. Er macht seine Hausaufgaben jeden Tag. Zeitverschwendung. Zeitverschwendung. Zeitverschwendung ist nicht produktiv. Ich möchte keine Zeit mit Zeitverschwendung verbringen. Manche Aktivitäten sind echte Zeitverschwendung. Respektieren. Respektieren. Wir müssen einander respektieren. Es ist wichtig, die Regeln zu respektieren. Jeder sollte seine Eltern respektieren. Verärgert. Verärgert. Der Kunde ist verärgert über den Service. Sie war verärgert, als sie die Nachricht hörte. Er sieht verärgert aus, weil er warten musste. Verlegen. Verlegen. Ich fühle mich verlegen in dieser Situation. Er ist oft verlegen, wenn er spricht. Das Kind wurde verlegen, als alle lachten. Verantwortlich. Verantwortlich. Ich bin verantwortlich für das Projekt. Er ist verantwortlich für die Teamleitung. Sie fühlt sich verantwortlich für ihre Entscheidungen. Entschuldigen. Entschuldigen. Ich muss mich entschuldigen. Kannst du dich entschuldigen? Er wird sich entschuldigen später. Erklären. Erklären. Ich möchte dir das Thema erklären. Der Lehrer wird die Aufgabe erklären. Kannst du mir bitte das Problem erklären? Verantwortungsbewusst. Verantwortungsbewusst. Er ist sehr verantwortungsbewusst in seinem Job.
Verantwortungsbewusst zu handeln ist wichtig für das Team. Sie trifft immer verantwortungsbewusste Entscheidungen. Freundlich. Freundlich. Sie ist immer freundlich zu ihren Freunden. Der Lehrer ist freundlich und hilfsbereit. Freundlich zu sein macht das Leben schöner. Motiviert. Motiviert. Ich fühle mich motiviert heute. Er ist sehr motiviert für das Projekt. Sie bleibt motiviert trotz der Schwierigkeiten. Was hat Alice aus ihrer Erfahrung mit dem Wecker gelernt? Was hat Tom gelernt, nachdem er das Fenster seines Nachbarn zerbrochen hat? Was bedeutet das Wort beschämt? Wie benutzt man das Wort verantwortlich richtig? Großartige Arbeit! Möchtest du dein Deutsch üben und fließender werden? Bitte abonniere unseren Kanal und aktiviere die Benachrichtigungen, damit du kein Gespräch verpasst. Bis zum nächsten Video.